Boxenstopp am Ende dieser Runde, verstanden? Boxenstopp. Gelbe Flagge in Sektor 2. Gelbe Flagge, Sektor 2. Fang jetzt an zu bremsen. Vorsicht mit dem neuen Reifen und vergiss nicht, deine Bremsen anzuwärmen. Und fertig! Los, los, los! Gelbe Flagge in Sektor 2. Gelbe Flagge, Sektor 2. Gelbe Flagge in Sektor 2. Gelbe Flagge, Sektor 2. Das Rennen ist vorbei und wir haben ein paar Punkte. Gut gemacht.